Wir wünschen euch ein gutes und ein gesundes neues Jahr. Wir probieren es kurz, prägnant und knackig. Oh, es läuft ja schon. Wir wünschen euch ein gutes und gesundes neues Jahr 2022. Lebt eure Träume, liebt, sind gnädig miteinander, schaut gut füreinander, nutzt eure Zeitgut, hebt euch Sorge und Gottes Segen. Du hast noch etwas? Nein. Dann sind wir fertig. Tschüss miteinander. Wir sind sicher. Wir sind sicher.